Na, flieg nicht weg! Doch. Hey, na sowas, das sind ja lange Hälse wie du, Littlefoot. Ja, ich möchte wissen, wo die herkommen. Großmutter, Großvater, eine Herde von Langhälsen kommt in unser Tal. Ja, wir haben sie auch schon gesehen, Littlefoot. Großmutter, warum putzt du mir das Gesicht? Es wird doch sowieso wieder schmutzig. Weil wir jetzt darüber gehen werden, um unsere Besucher zu begrüßen, Littlefoot. Und du willst doch hübsch aussehen, nicht wahr? Ja, natürlich. Aber wer sind sie und woher kommen sie? Das sind unsere Verwandten, Littlefoot. Das ist eine Nomadenherde. Was für Maden? Nomaden. Sie reisen und leben an verschiedenen Orten. Du meinst, sie leben nicht immer an einem Ort wie wir? Genau. Das würde mir nicht gefallen. Ich wohne sehr gerne im großen Tal. Ja, wir auch, kleiner Littlefoot. Und jetzt kommt, begrüßen wir unsere Verwandten. Na gut. Hey, haben die vielleicht auch Kinder? Ja, da bin ich mir sicher. Großvater! Ist alles in Ordnung? Eigenartig. Ich habe mich plötzlich so müde gefühlt. Es ist wohl besser, wir bleiben hier. Ach, Schnickschnack, ich fühle mich ja schon viel besser. Ah, Littlefoot, du gehst voran, einverstanden? Na dann los, mir nach alle miteinander. Es geht mir gut, Liebling, wirklich. Willkommen in unserem Tal, ihr Lieben. Danke für eure Gastfreundschaft. Wie ist das Klima bei euch? Unser Klima? Naja, wie immer. Und euer Land? Hat es sich verändert? Wieso? Nein, überhaupt nicht. Das ist gut. Da habt ihr Glück. Aber wer weiß, wie lange das noch so bleibt. Was meint diese alte mufflige Langhälsin mit "aber wer weiß, wie lange das noch so bleibt"? Psst. Meine Herde ist kreuz und quer durch das Land gezogen und überall verändern sich die Dinge. Das ist ja Fuß. Das ist nicht gut für uns. Meinst du, dass es hier bei uns auch Veränderungen geben wird, meine Liebe? Wer weiß das schon? Alles, was ich weiß, ist, dass unser Land einst genauso war wie euer Land. Und dann fiel Wasser vom Himmel. Wochen, schier endlos. Alles wurde nass und sumpfig. Sonderbare Geschöpfe machten das Land, das einst trocken war, zu ihrer Heimat. Andere wiederum nisteten sich in den Bäumen ein, die unsere Nahrungsquelle waren. Das einst so grüne und fruchtbare Land, durch das wir jahrelang gezogen sind, wurde zum Land der Nebel.
Wir hatten keine Wahl. Wir mussten es verlassen. Soll das heißen, dass du mit deiner Herde bei uns bleiben willst, Älteste? Wir bleiben nirgendwo sehr lange. Ihr und die anderen Langhälse aus dem großen Tal dürft euch uns gerne anschließen, wenn wir weiterziehen. Je mehr wir sind, desto sicherer ist es. Großvater, wir werden doch nicht etwa von hier wegziehen, oder? Natürlich nicht, Littlefoot. Das große Tal ist doch unsere Heimat. Ach, Littlefoot, ich bin so froh, dass du nicht weggehst. Das bin ich, oh ja, oh ja. Das große Tal wird sich niemals nicht verändern. Oh nein, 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 nein. Ich auch froh, dass ihr nicht geht. Ich dich viel groß vermissen. Ich würde dich auch vermissen, Petri. Soll das heißen, du würdest mich auch vermissen, Spike? Zera, würdest du mich auch vermissen? Na ja. Ich, vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Das werde ich nicht verraten. Warum verrätst du es uns nicht, Sarah? Ist es etwa ein Geheimnis? Ist es eins? Hä? Tja, wer weiß. Wenn du das wirklich wissen willst, musst du mich zuerst fangen. Hi!